Stadtderby-Rückspiel am Tag der Deutschen Einheit. Die Stuttgarter Kickers zu Gast bei der U17 in Bad Cannstatt. Der VfB in Weiß nach einer halben Stunde. Matic zieht vom Flügel in die Mitte. Samandari lässt durch für Mule. Der Abschluss Zucker. Zuvor blindes Verständnis. Der Brustring geht mit der 1:0-Führung nach einer halben Stunde in die Halbzeitpause. Und den Schwung nimmt das Team von Daniel Jungwirth auch in die zweite Hälfte mit. Kontert in der 56. Erst viel Platz im Mittelfeld, doch dann lieber nochmal abdrehen, denn der SVK ist in Überzahl hinten. Dramé schickt Mule. Mule geht ins Dribbling. Und macht's alleine. Doppelpack und Saisontor 9 am 9. Spieltag für den Goalgetter. Erwachsen gespielt von der U17, nicht zu überhastet. Von den Kickers muss jetzt was kommen. Ecke in der 76. Asimir wird gar nicht gedeckt, trifft zum Anschluss. Doch es bleibt beim 2:1 der doppelte Salvatore Mule zum Derby-Sieg. Der VfB zieht dadurch in der Tabelle wieder gleich mit dem Spitzenreiter Hoffenheim. Nächsten Mittwoch geht es im Pokal zu Union Heilbronn und nächsten Samstag zum SC Freiburg.